Ich habe ein Jahr lang kein Shampoo benutzt. No way. Manche Menschen benutzen kein Shampoo und waschen ihre Haare nur mit Wasser. Viele kennen diese Methode als No-Poo. In der No-Poo-Bewegung gibt es auch Menschen, die noch Roggenmehl und Lavaerde als Alternative zu Shampoo nutzen, aber viele nutzen gar nichts. Aber warum? Die meisten Shampoos enthalten viele aggressive Chemikalien. Laut No-Poo hat man ohne Shampoo das gesündeste und schönste Haar, das die Welt je gesehen hat. Und bei langen Haaren ist der positive Effekt wohl besonders groß. Das ist toll, denn ich habe mein Leben lang schon mit Schuppen und trockener Kopfhaut zu kämpfen. Wie immer stürze ich mich ohne Recherche in mein Experiment, um keine Phantomeffekte zu erleben. Ich weiß also nicht, was passieren wird. Aber vorher hole ich mir ein paar Pflegetipps für meine Haare von einer befreundeten Friseurmeisterin. Okay, hier ein paar Tipps von mir. Wasch deine Haare gründlich und mit lauwarmem Wasser. Am besten kämmst du sie dabei, das entfernt Schmutz und lose Haare. Und nur jeden zweiten oder dritten Tag die Haare waschen. Am besten direkt zweimal hintereinander. Der erste Waschgang entfernt Schmutz und Hautzellen, der zweite reinigt. Also waschen, ausspülen und mach deine Haare nicht kaputt, okay? Die sind wirklich schön. Ja, schön, dass meine Haare schön sind, aber meine juckende Kopfhaut und die Schuppen sind Nicht schön. Also ab ins Langzeitexperiment. Ein Jahr voller schöner und unangenehmer Momente, verpasster großer Karrierechancen, viel Schamgefühl und einem langen Weg zu hoffentlich gesünderer Kopfhaut und Haaren. Macht's euch bequem. Das wird heute ein bisschen länger. Die Versprechungen der No-Poo-Bewegung klingen wirklich gut. Keine juckende Kopfhaut mehr, glänzende Haare, die schöner fallen und gesünder sind. Außerdem spart man Geld für Shampoo, Conditioner und alles weitere. Gleichzeitig schützt es die Umwelt, da Verpackungsmüll reduziert wird und Silikone und Mikroplastik im Abwasser vermieden werden. Denn die stecken in den meisten Shampoos und kosmetischen Produkten. Neben den erwähnten positiven Effekten kann es aber auch richtig fies werden. Die Haare können fettiger werden, anfangen übel zu riechen, die Schuppenbildung kann steigen und wenn die Haare dann sichtbar ungepflegt wirken und sogar stinken, droht die soziale Ausgrenzung. Und das ist etwas, das mir bei diesem Experiment echt Angst macht, weil ich habe ein paar sehr wichtige, nicht wiederholbare Termine dieses Jahr. Also drückt mir die Daumen, dass ich später hier mehr Haken setzen kann als da. Bevor ich das Experiment starte, fühlen sich meine Haare weich und locker an. Nur meine Kopfhaut ist wie so oft stark gereizt. Aber die Haare sehen gut aus, wie man auch in diesem Video von kurz vor dem Experiment sehen kann. Ich wollte wissen, wie viel ich, der noch nie etwas geklaut hat, in einer Woche klauen kann. Willkommen in meinem neuen Studio. Was machst du hier, Josef? Und dann geht's los. Die ersten Duschen ohne Shampoo sorgen erstmal für keine wirkliche Veränderung. Und das kann laut der Expertin an verschiedenen Dingen liegen. Das kann an deiner Haarstruktur liegen, aber auch an der Wasserqualität. Die ist bei uns ja ziemlich weich und säubert auch so sehr gut. Und jemand wie du, der, sei mir nicht böse, aber nicht wirklich körperlich arbeitet, schwitzt ja auch nicht so viel. Vermutlich wird deine Kopfhaut das Fehlen von Shampoo aber in den nächsten Tagen durch eine erhöhte Talgproduktion ausgleichen. Das heißt, du kriegst ölige, fettige Haare. Fettige und ölige Haare? Ja, leider. Und zwar schon Ende der ersten Woche. Meine Haare sind jetzt seit ein paar Tagen so super kletschig und fettig. Die kleben so richtig am Kopf. Und das wird jetzt gerade jeden Tag schlimmer. Das ist mir so unangenehm. Diese Übergangsphase soll zwischen 2 und 6 Wochen lang sein. Lange und unangenehme Wochen, in denen ich ständig vor Kameras stehen werde. Diese Haarphase meines Lebens ist also zwangsläufig gut dokumentiert. Vor allem in meinen eigenen Videos. Da sieht man gut, wie platt und fettig meine Haare oft aussehen und das kann ich auch nicht verstecken. Übrigens, an alle, denen das aufgefallen ist und die das nicht kommentiert haben, vielen Dank. An alle anderen, ich habe das schon selbst bemerkt, wie das aussah. Ich filme und schneide diese Videos nämlich komplett alleine. Also... Aber es bleibt nicht beim fettigen Haar. Da kommt noch viel mehr. Kurzer Schwenk. Ich meinte einen inhaltlichen Schwenk, keinen Kameraschwenk. Zu spät. Was beeinflusst eigentlich unsere Haargesundheit? Ich habe da mal was vorbereitet. Gesundes Haar braucht gute Ernährung und außerdem genug Wasser. Zu viel Hitze oder Chemikalien und straffes Haarebinden schaden dem Haar. Deshalb sind bei langem Haar lockere Zöpfe eine gute Idee, um Haarbruch und Haarausfall zu vermeiden. Außerdem können Sonne, Schmutz und Chlor die Haare ebenfalls schädigen, genauso wie Altern, Krankheiten oder schlechte Gewohnheiten wie Rauchen oder Alkohol. Es gibt aber auch Einflüsse, die wir nicht ändern können.
wie unsere Gene und Hormone. Sie bestimmen, wie unser Haar aussieht und wann es ausfallen könnte. Ein oft unterschätzter Faktor für Haarausfall ist starker Stress, denn der kann zu diesem Phänomen führen. Dabei fallen bei anhaltendem Stress die Haare oben auf dem Kopf aus. Glücklicherweise ist dieser Zustand meistens nicht dauerhaft und bessert sich oft nach ein paar Monaten wieder von selbst. Da ich bereits vor diesem Experiment meinen Zuckerkonsum auf 0 reduziert habe und das bis heute so gut es geht durchziehe, bin ich entspannt, was meine Ernährung angeht. Straffes Haarebinden vermeide ich schon lange, nur den Stress kriege ich nicht immer gut in den Griff. Aber Ende der 2. Woche erlebe ich schon den ersten Lichtblick. Heute ist der erste Tag, wo sich meine Haare ein bisschen anders anfühlen. Die sind nicht mehr so fettig und heute Morgen waren die sogar ein bisschen gelockt. Also so, die hatten so eine schöne Kurve und Welle. Und ich weiß nicht, aber ich glaube, doch, Schuppen sind noch da. Warum sind eigentlich meine Schuppen noch da? Das liegt wohl auch an der erhöhten Talgproduktion. Die begünstigt nämlich Schuppenbildung. Und wenn ihr jetzt denkt, immerhin sind deine Haare wirklich schön, muss ich leider sagen, dass Schuppen für mich aktuell ein größeres Problem sind. Sie rieseln auf meine Kleider, die Kopfhaut juckt und ich hoffe nur, dass es schnell besser wird. Aber leider ist das nur der Anfang einer sehr langen Reise. Und an Tag 15 startet zusätzlich mein Selbstexperiment. Ich habe 60 Tage lang täglich kalt geduscht. Ich glaube, das ist es. Keine Sorge wegen der parallel laufenden Experimente. Ich versuche Experimente nie parallel laufen zu lassen, außer sie haben nachweislich keinen Effekt aufeinander. Zum Beispiel 30 Tage ohne schlechte Nachrichten und eine Woche nur klauen haben sich leicht überschnitten. Im Fall von Kaltduschen und kein Shampoo ist das natürlich nicht klar trennbar, denn das kalte Duschen sorgt für eine weitere Veränderung. Allerdings dauert es ein paar Tage, bis die eintritt. Ein Problem ist auf jeden Fall, dass die Schuppen nicht verschwinden, die Haare immer fettiger werden. Das ist nicht so schön und wird auch langsam ein bisschen unangenehm. Die Haare werden nochmal fettiger. Woran kann das liegen? Also, wenn du jetzt plötzlich kalt duschst, kann es sein, dass Schmutz und Öl nicht mehr so gut entfernt werden von deiner Kopfhaut. Du musst jetzt doppelt so gut kämmen und waschen. Es kann aber auch sein, dass du einfach eine längere Übergangsphase hast. Ich hatte das ja auch mal gemacht und bei mir waren das fast 2 Monate. Ich würde sagen, bleib dran. Du schaffst das schon. Du hast schon so viel geschafft, das schaffst du auch noch. Die Übergangsphase dauert lange, unangenehm lange, da ich im 2. Monat in einem Kurzfilm mitspiele. Der Status meiner Haare wird also für immer auf Film gebannt. Es ist 6 Uhr und wir drehen heute einen Kurzfilm und meine Haare sehen so aus. Es ist irgendwie trocken, irgendwie strähnig. Ich bin mal gespannt, wie das nachher im Film aussehen wird. Also ich sehe nichts. Gas sieht man ja auch nicht. Man atmet es ein und stirbt offenbar. Da joggt einer. Die gute Nachricht ist, der Film lief international auf Filmfestivals und konnte sogar ein paar Preise gewinnen. Die schlechte Nachricht ist, meine Haare sahen echt fettig aus, aber alles für die Kunst. Okay, bis zu diesem Tag war das Experiment ja ganz nett. Es gab keine zu krassen Fallstricke oder besonders schlimme Situationen. Und das bleibt auch eine ganze Weile so, bis dann aber das wohl wichtigste Event des Jahres für mich ansteht. Das Jahrestreffen der Filmstiftung, das Branchentreffen. Hier knüpft man wichtige Kontakte, trifft alte und neue Bekannte und sollte mit so vielen Menschen wie möglich ins Gespräch kommen. Also Selbstbewusstsein anschmeißen und networken. Eine Chance, die ich nicht verpassen sollte. Und das habe ich nicht, ne? Ich bin ja wohl nicht zu Hause geblieben. Ja moin, Digga. Hör doch einfach mal auf zu meckern und wasch dir deine fettigen Haare. Vielleicht denkt ihr das ja gerade. Weil ein häufiges Argument gegen das Weglassen von Shampoo ist die Sorge um Hygiene und Sauberkeit und dass die Kopfhaut ohne Shampoo schneller voller Schmutz und Bakterien sein könnte. Das ist ja viel schlimmer, als einfach Shampoo zu benutzen. Aber was ist eigentlich alles so in diesen Shampoos drin? Schauen wir mal rein. Die meisten Shampoos bestehen hauptsächlich aus chemischen Tensiden und Wasser. Tenside sind waschaktive Substanzen und stammen üblicherweise aus der Erdölchemie. Sie können die Haut und die Schleimhäute reizen oder sogar austrocknen, wodurch unsere Anfälligkeit für Allergien und Hautausschläge steigt. Shampoos enthalten oft Duftstoffe, Farbstoffe und Konservierungsmittel, die für weiches Haar mit gutem Geruch sorgen sollen. Aber diese Chemikalien können für Erwachsene und Kinder schwere Gesundheitsprobleme verursachen. Sie können unter anderem den Hormonhaushalt beeinflussen und zu Problemen wie Unfruchtbarkeit, veränderte Menstruationszyklen und reduzierte Libido führen. Darüber hinaus können sie das Immunsystem stören
und den Stoffwechsel beeinträchtigen, was unter anderem zu Gewichtszunahme führen kann. Einige Studien weisen sogar darauf hin, dass diese Shampoos bestimmte hormonabhängige Krebserkrankungen begünstigen, insbesondere Brust- oder Prostatakrebs. Und besonders gefährlich wird es, wenn man mehrere Kosmetikprodukte mit diesen Stoffen kombiniert. Länder wie Neuseeland verbieten diese Stoffe inzwischen in allen Kosmetikprodukten. Die meisten Shampoos enthalten Silikone, Mikroplastik, Sulfate, Parabene und künstliche Duftstoffe. Die sind für viele Menschen und vor allem unsere Umwelt sehr schädlich. Sulfate in Shampoos reinigen stark, können aber die Kopfhaut austrocknen. Parabene verlängern die Haltbarkeit, sind aber aufgrund ihrer östrogenähnlichen Wirkung umstritten. Die werden beispielsweise, wie eben erwähnt, mit Brustkrebs in Zusammenhang gebracht. Silikone machen das Haar schwer, damit es schön fällt, können aber auch Kopfhautprobleme verursachen und künstliche Duftstoffe können bei manchen Menschen Allergien auslösen. Und Mikroplastik schadet der Umwelt und unserer Gesundheit besonders. Es kann durch die Haut und Haarfollikel eindringen und potenziell schädliche chemische Stoffe in unserem Körper freisetzen. Und im Abwasser schädigt es dann Organismen und verschmutzt die Umwelt. Es ist wirklich krass. Okay, aber wenn auf dem Shampoo jetzt keine Silikone draufsteht, dann ist alles gut, oder? Nein, nicht unbedingt. Nur weil ein Shampoo das Label keine Silikone trägt, heißt es nicht, dass da dann nicht auch noch Mikroplastik oder Parabene drin sind. Dann fehlt halt einer von vielen schädlichen Stoffen. Besonders Mikroplastik und Silikone sind aufgrund ihrer schlechten biologischen Abbaubarkeit und der Möglichkeit, sich in der Umwelt und in Lebewesen festzusetzen, besonders gefährlich. Sulfate, Parabene und Duftstoffe können Umweltprobleme verursachen, vor allem wenn sie in Gewässer gelangen. Dort können sie die Wasserqualität und darin lebende Organismen negativ beeinflussen und unter anderem die Fortpflanzung der Organismen stören. Viele Kosmetikprodukte und Shampoos sind einfach nur Gift für Leben und Umwelt. Wenn ich sowas höre, denke ich an meinen Beitrag zur Umweltbelastung und fühle mich ohnmächtig. Trotz Bemühungen wie Fleischverzicht und einen sehr bewussten Umgang mit Konsum. Und diese Machtlosigkeit verstärkt sich, wenn ich die Auswirkungen von ganz normalen Alltagsprodukten sehe. In solchen Momenten bin ich froh, dass es Organisationen wie Planet Wild gibt, die da weitermachen, wo ich überfordert bin. Planet Wild vereint Menschen, die aktiv zum Naturschutz beitragen wollen, statt einfach nur zu warten. Und Planet Wild bietet eine starke Online-Community, in der gemeinsam echte Lösungen für die Umwelt- und Klimakrise geschaffen werden, fernab von endlosen Diskussionen von Politik und Wirtschaft. Jeden Monat unterstützt Planet Wild Missionen, um bedrohte Arten zurückzubringen, die Ozeane zu säubern oder Wälder an ihren natürlichen Zustand zurückzuversetzen. Die ersten 500 Menschen bekommen mit diesem Code den ersten Monat geschenkt und schützen damit direkt die Natur. Eigentlich ein No-Brainer. Danach könnt ihr jederzeit wieder kündigen, falls ihr Planet Wild nicht mehr unterstützen wollt. Ich bin schon lange Hero-Mitglied und freue mich, wenn ihr euch das Projekt auch mal anschaut. Ich verzichte komplett auf Shampoo, meine Haare sind in der Übergangsphase und ich bin auf das wichtigste Branchentreffen des Jahres eingeladen und ich habe Angst hinzugehen. Aber keine Sorge, ich bin hingegangen. Allerdings weiß ich nicht, ob das die richtige Entscheidung war. Ich fühle mich so unwohl mit meinen Haaren. Ich traue mich gar nicht, irgendwen anzusprechen und verstecke mich die ganze Zeit nur. Das ist so dumm. Tatsächlich verpasse ich hier viele Chancen, wichtige Menschen anzusprechen. Ich kann mich einfach nicht überwinden. Das Schamgefühl ist zu groß, das Selbstbewusstsein an dem Tag nicht da. Dabei hätte ich vielleicht nur einen kleinen Trick anwenden müssen, auf den ich leider erst eine Woche später gekommen bin. Okay, seid ihr bereit für den absoluten Styling-Tipp? Meine neue Hair-Routine basiert auf einem einzigen Tipp, einem einzigen Gerät und einem Element. Heute habe ich mir die Haare mal geföhnt. Das ist so der große Unterschied. Und ich glaube, es macht etwas aus. Auf jeden Fall vom Gefühl. Die sehen nicht mehr so platt aus. Psychologisch macht das sehr viel aus. Auf einer Social-Media-Party von Rezo und Ju fällt mir das Connecten viel leichter. Und das hat nicht damit zu tun, dass ich die Leute besser kenne. Meine Haare sehen besser aus und ich bin wesentlich entspannter. Das Föhnen ist meine neue Hair-Routine. Hi, also Föhnen ist super, vor allem bei deinen langen Haaren. Da kann das natürliche Trocknen nämlich sehr lange dauern und das kann dann zu Problemen mit der Kopfhaut und im schlimmsten Fall zu Pilzinfektionen führen. Wichtig ist, dass du auf niedriger Stufe föhnst, damit deine Haare dabei nicht austrocknen. Probier auch mal mit kühler Luft zu föhnen. Das kann das Haar glätten, es glänzender machen und das verknotet dann nicht so schnell. Daran hätte ich gern früher gedacht, denn ich habe schon ewig einen Föhn, nutze den aber bis jetzt nur für lustige Videoeffekte. Trotz schöner liegender Haare habe ich auch nach fast 100 Tagen keine besonders gute Bilanz. Zum Glück gibt es noch keine sozialen Konsequenzen
und meine Haare riechen nie schlecht. Aber meine Kopfhaut juckt immer noch. Das kalte Duschen lasse ich inzwischen. Ich dusche jetzt wechselwarm, also den Körper kalt und die Haare lauwarm, damit sie besser zu säubern sind. Und dann taucht aber leider ein Problem nach dem anderen auf. Meine Haare fühlen sich super trocken und strohig an und lassen sich auch nicht gut kämmen. Ja, man sieht es ja, es ist so ein bisschen komisch alles. Meine Haare fühlen sich fettiger an. Das ist irgendwie unangenehm, weil ich auch das Gefühl habe, wie es hier so oft ist, alle anderen sehen das auch jetzt. Dass die Haare fettig aussehen, dass ich ungepflegt aussehe. Das ist, glaube ich, ja ganz normal. Wenn man sich selber nicht so gut fühlt, denkt man immer, alle anderen sehen das auch. Die sind jetzt nicht mehr so strohig und trocken, sondern halt ein bisschen angefettet. Neu ist, dass meine Haare an Regentagen super platt sind und dann sich nicht mehr so voll anfühlen. Und ansonsten, meine Kopfhaut trocken zu kriegen, ist gar nicht einfach so, komplett ohne Shampoo. Dieses Hin und Her beschreibt mein Jahr ganz gut. Aber warum sind meine Haare auf einmal so platt? Das sieht man ja auch in einigen meiner Videos. Hi, ich bin Josef und ich wollte wissen, was passiert, wenn ich 10 Tage lang nichts mehr höre. Was macht mein Gehirn, wenn es dauerstill um mich ist? Das liegt an der Luftfeuchtigkeit. Regen bringt mehr Feuchtigkeit in die Luft, die mein Haar erschwert und es dadurch platter wirken lässt. Außerdem kann die Feuchtigkeit das Volumen verringern, da Haare dazu neigen, Feuchtigkeit aus der Umgebung aufzunehmen und ja, das erklärt mein Problem ganz gut. Ich müsste die halt auch an den Tagen föhnen, an denen ich sie nicht wasche, wenn es halt draußen so feucht ist. Aber nachdem ich 10 Tage in Stille gelebt habe, gibt es plötzlich einen ganz neuen, aber sehr positiven Effekt, den ich mir nicht erklären kann. Aber ich. Okay, das war jetzt das allererste Mal, dass nicht die Kopfhaut gejuckt hat. Ich weiß nicht, ob es besser aussieht. Haare fühlen sich mir noch ein bisschen komisch an. Nachdem ich also 10 Tage täglich dauerhaft einen Gehörschutz getragen habe, hat sich meine Kopfhaut entspannt? Das kann ja überhaupt keinen Zusammenhang miteinander haben. Vermutlich doch. Und das sind die 3 möglichen Gründe. Erstens, das Tragen des Gehörschutzes hat einen leichten Druck auf die Kopfhaut ausgeübt, der die Durchblutung beeinflusst hat. Nach dem Entfernen der Kopfhörer könnte sich die Durchblutung normalisiert haben, was zu einer Linderung meines Juckreizes geführt hat. Zweitens, mein Gehörschutz oder auch Kopfhörer können das Mikroklima um die Kopfhaut herum beeinflussen, indem sie Feuchtigkeit aufnehmen und einschließen. Dies könnte die Kopfhautbedingungen stabilisiert haben und die Trockenheit oder Irritationen auf meinem Kopf, die Juckreiz ausgelöst haben, verringert haben. Drittens, es könnte auch ein psychologischer Aspekt sein, bei dem das Tragen des Gehörschutzes ein Gefühl von Beruhigung oder Komfort vermittelt hat, das meinen Juckreiz reduziert hat. Moment, heißt das, meine Kopfhaut juckt jetzt nicht mehr? Ist es jetzt endlich geschafft? Eine Sache will einfach nicht aufhören und das ist meine juckende Kopfhaut. Und je nach Wetter sind meine Haare manchmal auch einfach so, wie so fettig. Der Effekt der nicht juckenden Kopfhaut hält leider nur wenige Tage. Danach geht's dann wieder los. Auch wenn mir dank Tipps von Freunden klar ist, welchen Effekt das Wetter auf meine Haare hat, bleibt die Angst vor öffentlichen Auftritten. Das trifft sich gut, denn als nächstes habe ich einen Auftritt vor einer ganzen Horde gnadenloser Influencer. Ich muss nämlich auf die Bühne der Video Days und da geht so ziemlich alles schief. Ich habe mir wirklich den schlechtesten Tag ausgesucht. Es tut mir übrigens immer noch leid, dass ich nicht gesehen habe, dass Dave mir hier die Hand geben wollte. Das war keine Absicht, ich mag den Kerl. Aber zurück zu alles geht schief. Okay, das war ein bisschen übertrieben formuliert, dass da so viel schief gegangen ist. Aber ich bin wirklich nervös aufgrund der vielen Augen, die auf mir und meinen Haaren liegen. Aber das Haareföhnen am Abend sorgt dann für frischen Wind. Wow, wirklich frischer Wind. Das war improvisiert, der sei doch nicht so. Als ein halbes Jahr geschafft ist und die Hälfte des Experiments erledigt, sollte sich mein Haar doch langsam angepasst haben, oder? Also immerhin föhne ich jetzt immer brav kühl meine Haare. Das ist schön, aber leider ändert das nichts an meinen Hautproblemen. Die Kopfhaut juckt, Schuppen kommen und gehen und meine Haare erreichen einen neuen Tiefpunkt. Und das sieht man besonders gut in diesem Video. Ich wollte wissen, was passiert, wenn ich mich 30 Tage lang täglich für 20 Minuten auf diese Stachelmatte lege. Warum sehen meine Haare hier so aus? Das Problem bei der Behandlung von Haaren ohne Shampoo ist, dass Haare von Mensch zu Mensch anders sind. Also so unterschiedlich wie wir Menschen sind auch unsere Körper und das, was wir vertragen. Also No Poo wird bei jedem andere Auswirkungen haben. Wir haben alle natürliche Öle auf der Haut, die unsere Haut schützen.
Shampoo entfernt diese natürlichen Öle auch auf der Kopfhaut. Und das bringt die Kopfhaut dazu, noch mehr Öl als Schutz zu produzieren, weil gerade gab es hier irgendein Eindringen, irgendeinen Angriff. Aber es gibt natürlich auch dafür Produkte. Zum Beispiel Spülungen oder Conditioner. Die sollen das Haar geschmeidiger machen, verstärken aber eventuell das Problem noch weiter. Und dadurch entsteht ein Teufelskreis. Dabei hilft natürlich auch nicht die unrealistische Darstellung von Shampoo- und Haarpflegeprodukten in Werbung oder bei Influencern. Diese Produkte werden mit übertriebenen Ergebnissen verkauft. Als würde ein bestimmtes Shampoo sofort zu gesundem, glänzenden und perfekten Haar führen. Die Models in diesen Werbungen haben natürlich auch nicht einfach dieses Shampoo benutzt, sondern viele verschiedene Produkte und wurden wahrscheinlich über Stunden von Stylisten gestylt. Dann wird mit viel Licht gearbeitet und in der Nachbearbeitung zusätzlich durch Spezialeffekte nachgeholfen. Und naja, echte Haare sehen nicht so aus. Abgesehen davon, dass in Shampoo-Werbung meist nur sehr bestimmte Haartypen gezeigt werden, das ist noch ein ganz anderes Thema. Also das spiegelt keineswegs die Diversität von den vielen Haartypen, die es gibt, wider. Insgesamt suggeriert Shampoo-Werbung oft durch schöne Düfte, edle Verpackungen und klingende Namen, dass es ausreicht, dieses eine Produkt zu nutzen, um dann perfekte Haare zu haben. Aber solche Werbung erwähnt nicht, dass jeder Mensch anders ist und jeder Haartyp andere Haarpflege braucht oder es auch bestimmte Alternativen gibt, zum Beispiel gar kein Shampoo zu benutzen. Aber mit dem Werbespruch verkauft man natürlich nicht besonders gut Shampoo. Ob No-Poo für mich das Richtige ist, wage ich gegen Ende des Experiments ernsthaft zu bezweifeln und überlege sogar kurz, das Ganze abzubrechen, als plötzlich eine signifikante Veränderung auftritt. Ganz langsam, aber dafür umso stärker. Also meine Kopfhaut ist auf jeden Fall besser geworden. Aber ich habe auch das Gefühl, dass das Jucken der Kopfhaut viel damit zu tun hat, wie viel Stress ich habe. Weil ich hatte jetzt eine Woche lang frei und das hat sich auf jeden Fall verändert. Und es wird noch besser. Woran kann das liegen? Vielleicht hat das aktuelle Experiment damit zu tun, denn während genau dieser Zeit habe ich auch das hier gemacht. Ich habe 100 Tage Intervallfasten praktiziert. Moment, ist das der Grund? Eine direkte Verbindung zwischen Intervallfasten und einer besseren Kopfhaut gibt es aus wissenschaftlicher Sicht nicht. Aber Intervallfasten hat viele positive Auswirkungen auf den Körper. Darunter die Regulierung des Blutzuckerspiegels, die Förderung der Zellreinigung und die Verringerung von Entzündungen. Diese Effekte können sich positiv auf die allgemeine Gesundheit einschließlich der Kopfhaut auswirken. Weniger Entzündungen können Probleme wie Schuppen reduzieren, während verbesserte Zellregeneration das Haarwachstum fördern kann. Was auch immer es ist, ich spüre einen weiteren positiven Effekt auf meine Haare und plötzlich verschwindet auch eins meiner größten Probleme. Das größte Problem, die Schuppen. Hier sieht alles richtig gut aus. Das ist auf jeden Fall ganz spannend. Als das Jahr fast geschafft ist, sieht es so aus. Die ideale Balance. Heißt das, ich habe es jetzt wirklich geschafft? Ist das Weglassen von Shampoo meine ideale Lösung? Moment! Es steht noch die Bewertung der Expertin aus. Und mein erstes Mal wieder Haare waschen mit Shampoo. Das werde ich nämlich eine ganze Woche lang machen, um den Effekt auch wirklich zu prüfen. Und am Ende erwartet mich dann noch eine ziemliche Überraschung. Also deine Kopfhaut ist wieder... Mir ist jetzt schon eins klar. Ich möchte Silikone und Mikroplastik in meinem Leben reduzieren und durch einen kleinen monatlichen Beitrag auch meine Umwelt etwas besser machen. Und das mache ich gerne über Planet Wild. In ihrer aktuellen Mission schützen sie Blauwale, indem sie Forschung mit Hilfe von Hightech-Drohnen unterstützen. Super spannend, schaut auf jeden Fall mal rein. Wenn ihr etwas verändern wollt und nicht wisst, wo ihr anfangen könnt, unterstützt die, die es wissen. Wenn du meine Haare siehst, was denkst du dann? Dass sie wunderschön lang sind. Das ist Christian, ein befreundeter Horrorfilmregisseur. Wir kennen uns seit knapp einem Jahr und sprechen jede Woche miteinander. Aber hier sehen wir uns das erste Mal live. Und dass sie sehr seidig sind. Ich habe nämlich gerade, ich glaube, auch ein bisschen längere Haare. Man sieht es gerade, ich kriege auch graue und die werden aber, jedes graue Haar wird krisselig. Und ich dachte immer, die werden geil lang grau wie bei dir. Und jetzt merke ich, dass jedes krisselig wird und da habe ich ein bisschen Angst vor, dass ich dann diesen Krisselkopf bekomme. Und deshalb, ich habe das vorhin schon gesehen, also, da wollte ich dich noch fragen, wie, ist das Behandlung oder... Es ist Behandlung. Ich habe nämlich jetzt seit einem Jahr meine Haare nicht mehr mit Shampoo gewaschen. No way. Echt jetzt? Ja. Darf ich darf ja, klar, ich bitte, ja. Ich hab den Consent vergessen. Geil. Ja, okay, dann ohne Shampoo. Und ein paar Tage bevor das Experiment fertig ist, habe ich noch ein Interview in der Creator Show. Ein weiteres Zeitdokument, das ich nie mehr ändern kann und in dem meine Haare
eigentlich ganz gut aussehen. Schaut da gerne mal rein, war ein sehr schönes Interview über meine Arbeit auf YouTube und wie ich hier gelandet bin und wie ich heute arbeite. Und dann, nach einem Jahr, wasche ich mir das erste Mal wieder die Haare. Vorher schaut aber nochmal meine befreundete Friseurmeisterin drauf und die guckt auch nachher nochmal drauf, nachdem ich mir die Haare dann eine Woche lang mit Shampoo gewaschen habe, um zu schauen, ob es einen Unterschied gibt. Ich darf sie übrigens leider nicht zeigen, das möchte sie nicht, aber wir können sie hören. Also deine Haare sehen viel gesünder aus. Also manchmal fühlen die sich noch so strohig an. Die sind nicht strohig, die sind schön. Das hat deinen Haaren auf jeden Fall gut getan. Die Kopfhaut sieht auch so viel besser aus. Die war ja sonst immer gerötet und gereizt. Also das hat sich richtig gelohnt. Ist auch alles schön sauber. Super. Okay. Boah, so viel Schaum im Haar, das ist so ungewohnt. Da ist jetzt nichts drin, keine Silikone, kein Mikroplastik, keine Paraffine. Es ist ganz seltsam, ich habe das Gefühl, die Kopfhaut brennt so ein bisschen. Aber wenn ich dann versuche, das so nachzufühlen, ist es weg. Deswegen ist es, glaube ich, einfach nur die ungewohnte Berührung von Seife auf der Kopfhaut. Die schäumt fast gar nicht, aber wenn Shampoos besonders doll schäumen, heißt das eigentlich auch nur, dass da besonders viel Mist drin ist. Ein Shampoo muss nicht schäumen, um zu säubern. Bin so gespannt. Ich kann mit meinen Händen nicht durch die Haare gehen, als wären die ganz stumpf. Es hat sich jetzt anders angefühlt, als ich Shampoo in Erinnerung habe. Es war jetzt wesentlich stumpf, durch die Haare zu gehen. Liegt vielleicht daran, dass hier keine Silikone, kein Mikroplastik und nichts drin ist. Ich muss sagen, meine Haare fühlen sich jetzt viel besser an. Also sehr viel besser als ohne Shampoo. Das ist echt ein starker Unterschied. Liegt es am Intervallfasten oder am Weglassen von Shampoo? Damit ich wirklich sicher gehen kann, ob es einen Unterschied macht, wasche ich mir weitere 7 Tage lang die Haare mit Shampoo. Also jeden 2., 3. Tag. Und während ich das mache, habe ich eine Frage. Wusstet ihr, dass die Effekte zum Weglassen von Shampoo kaum erforscht sind? Die meisten Berichte stammen aus kleinen Untersuchungen. Es gibt keine richtig großen Studien dazu. Das liegt unter anderem daran, dass die Auswirkungen von No-Poo je nach Mensch sehr unterschiedlich sind. Einige bemerken positive Veränderungen in der Haarqualität und Kopfhautgesundheit, während andere mit Problemen wie fettigem Haar oder Hautirritationen konfrontiert sind. Nochmal andere bekommen sogar brüchige Haare dadurch. Und weil es bei mir ja hin und her gegangen ist, habe ich den Zeitraum auch entsprechend lange gewählt. Ein ganzes Jahr ohne Shampoo und dann eine Woche später voller Shampoo sieht das Ganze dann so aus. Da hat sich nach einer Woche schon wieder echt viel verschlechtert jetzt. Also deine Kopfhaut ist wieder gereizt. Also die Haare fühlen sich so auf jeden Fall besser an. Wenn es sich für dich angenehmer anfühlt, würde ich empfehlen, nutz einmal die Woche ein sanftes, natürliches Baby-Shampoo und den Rest der Woche nur lauwarmes Wasser. Für mich hat es überraschenderweise funktioniert. Ich habe nicht wirklich dran geglaubt. Jetzt wasche ich mir einmal die Woche die Haare mit einem natürlichen, sanften Shampoo und sonst weiterhin nur mit Wasser. No-Poo ist nicht für jeden Menschen geeignet. Einige Menschen haben bestimmte Haartypen oder Kopfhautzustände, die eine regelmäßige Reinigung erfordern. Falls ihr Tipps dazu wollt, schaut mal in die Videobeschreibung. Ich habe mir ein paar von meiner Friseurmeisterin notieren lassen.